Mein Name ist Star, geboren in Garden Heights. Mama und Daddy sagen, wir gehören hierher, weil hier unsere Leute leben. Raus aus dem Wagen. Your Star, ist okay? Halt! Jetzt ist Kalil weg und du bist noch hier. Und du versuchst, das irgendwie zu verstehen. Leuchte wie ein Stern. Ich hab dich nicht ohne Grund Star genannt. Ich hab dich nicht ohne Grund.